Ich weiß. Die nächsten 10 Meter kein Haken. Also doch. Bin nicht gesehen. Stein. Hörst du mich noch? Ja.
Kannst du ein bisschen einziehen? Siehst du mich wieder? Ich sehe dich, ja. Super. Macht es dann auch so wie Hände auf der Seite und Arsch einfach hinten. Okay. Dann geht's. Ist nicht so schwer. Achtung! Achtung jetzt! Der ist geschafft. Easy.
Cool. Hörst du mich noch? Achtung! Ganz cool. So, diese 2 Griffe und ist vorbei. Mischa, Achtung!
Mitte, genau so. Vergisst bitte nicht mit Jog dann, okay? Wäre schlecht. Ach du Scheiße. Schau da oben, kannst dich gut festhalten. Ah ja. Passt. Warte mal, Seifenlauf. Sollte jetzt. Nein, passt nicht, aber gleich passt. Jetzt. So, also du schreibst Stein und geh so. Ja. Passt, geht schon sicher. Stein. Perfekt. Okay, also wir können da weiter. So glaube ich nicht mehr Routen ist. Ich glaube, ich muss da bleiben.
Okay, wir sind richtig. Tolles Bein mitten in der Wand. Geht's denn überhaupt weiter, Alter? Ich will nicht mehr. Das ist die Direktvariante. Scheiß drauf. Vorbei. Nie wieder.